Und Mann, was kostet der Griff? Der Griff für die Phasatron. Ein Tausender. Kauf ich für 1 Dollar. Den fällt mir auf. Okay, Mann, Hauptmission. Wär möglich. Hier wieder, der Brandstifter. Du, geh, reiß dich zusammen, du. Der führt dich auf, du. Oh, Buam, alles klar da? Schon, oder? Der Meister hat gerichtet. Bei der Postbook. Hab ich schon gehabt, gell? Noch jemand diese Explosion gehört hat. Du, sag mal, Sprenggeschoss gegen Fahrzeug. Aha. Da fliegt die Kiste auseinander. Buam, jetzt hab ich's. 12 von 12. Der war ein Panther oder so. Inferno-Munition. Bedeutet, als nächstes kann ich mir die Brandgeschosse holen. Für die Flinte. Was wissen Sie über diesen Ort? Er öffnet sich nur den Würdigen. Das Gebiet besitzt bemerkenswerte Eigenschaften. Drachenblut wird darin hoch angereichert, was mich vermuten lässt, dass es ein Ley-Knoten ist und daher ein hohes Energiepotenzial besitzt, wenn man an Lockyears Theorie der Kraftorte glaubt. Passen Sie auf, Wrex. Dieser Ort ist ein Ort des Todes. Welche Art Tod? Die tödliche Art, Wrex. Ja, gute Frau. Ich such doch keine Freund. Ich komm grad, um die Cyborgs auszulöschen. Teste deine Kraft. Die letzte Chance. Was passiert denn dann? Nur jene, die das Labyrinth des Blutes überleben, sind Oh Gott, das ist schon sick. Wo ist meine Ausrüstung? Unbekannt. Sei bereit für den Wie unbekannt? Hat er mal meine geilen Knarren stibitzt? Toller Plan. Wow. Neue Waffe geortet. Ein neuer Ballermann. Wobei, so neu is die gar nicht. Die kenn ich schon. Und wer die doch? Rennzombies treffen ein. Nein. Rennzombies laufen aus. Den Rennzombies in den Kopf schießen. Hey, ich weiß, wie das geht. In den Kopf schießen? Guter Plan. Aber die Brille, die schwankt noch ein bissel. Die trifft ein bissel schlecht. Mein Gott, wie viele sind das? Keine Panik. Des riecht mer scho. Der fix, der war watschen. Geh doch. Mer trifft die Deppen grad net. San awwer komische Zombies, wenn die Granaten schmeißen. Krieg ich aa e paar? Der Typ mit den Granaten, wer is des? Hört die Sau. Bisher schlägst du dich gut. Doch das ist erst der Anfang. Runde 1, warum gibt es Worte? Ich habe einen Ausgang entdeckt. Moment. Brennt e bissel. Ich habe eine neue Waffe entdeckt. Eine neue Waffe, pass auf. In der zweiten Runde. Brenne wie Flinten. Die Toten werden ein Wörtchen mitreden. Weidet aus. Ja, die ficke mich, du Mercy. Geh weg da. Den Rennzombies in den Kopf schießen. Ist nicht das erste Mal, dass ich die töte. Und hoffentlich auch nicht das letzte. Bleib, du hast, Bruder. Schluss damit. Oh Baby, jetzt geht's runter. Ist da irgendwo ein Zombie-Schlussverkauf? Der Zombie-Winterverkauf. Pass auf. Im Grunde muss grad alles umflinten, wo du erwischt. Runde 2, über alles. Hätt e bissel mehr sein können. Ein Ausgang hat sich geöffnet. Applaus, Buam, ich lieb e bissel. Checkpoint. Das is aber schön, wie viele Runden gibt's denn? Und Schildkröten? Neue Waffe entdeckt. Mit der Cobra Gun. Erzittere vor der Macht der Untoten. Bewegung entdeckt. Mehr Gegner nähern sich. Ja gut, mit den Sprenggeschossen geht das. Du hast lange überlebt. Doch das Ja, Zombies, dann zu mir. Ja, der Fronttänzer, schön. Jawohl. Neue Waffe entdeckt. Neue Waffen. Neue Tode. Die Terror 4000. Also, Bumme, geht mal, geht rund. Ich schleich mich schon mal. So, Freunde, jetzt is mir die ganze Nummer wieder abgestürzt. Wieder mal. Ganz so stabil läuft die ganze Sach net. Pass auf. Die Danko-Basis. Oder möcht er jetzt rein? Ja, wenn er meint. Dann saus ich da rein. Aber du hast Herzblut. Ich glaube an dich, Wrex. Und du musst auch an dich glauben. Was hast denn du erinnert? Dann lassen wir's mal krachen. Er hat da Taschengeld. Von meinen Kills da oben her. Aha. Du, sag mal, eigentlich wollt ich noch die Dinger befreien. Die Garnisonen. Is das die letzte Mission, oder wie? Empfehlung: Durch das Haupttor eindringen. Ich warte schon den ganzen Tag darauf, den Ärschen in die Ärsche zu treten. Dann los. Aber hallo. Klopf, klopf. Granate gefällig? Alles töten. Alles. Töten. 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 Oh, Freunde, der Ballermann hat eine. Da fliegen die Buben. Das wird nie langweilig. Oh, das war der Ballermann meiner Träume. Ein Schwache. Halt die Schnauze, dumm. Oh, Baby. Geh mit um. Na los. Oh, Baby. Da bin ich fort. Auf zum Rattern. Hab ich gekriegt, die Sau klar. Und beim schon aus. Jeder bedient worden? Ja, noch nicht. Und Power Core, wo möcht ich hin? Wo möcht ich? Ich wusste, du schaffst es. Du hast viel mehr von mir. 1000 Verwüstung kann er haben. Hey, ich bring dir Chaos. Nach allen Regeln der Kunst. Falsch, Sloan. Mein Blut ist immer noch rot, weiß und blau. Mir brennt's im Magen. Dir auch? Und das war nur meine Klinge. Und ihr Cyborgs? Is euch warm geworden? Schon, oder? Ihr wollt euch ein. Der braucht ein Feuer. Das ist der Big Boy. Der lacht ja nimmer. Umzingelt. Hübsch. Und die Cyborgs, wie schaut's aus da drin? Ist doch gemütlich. Wir haben nimmer. Und das war nur meine Klinge. Dort die Docs kämpfen. Kann ich speichern? Natürlich nicht. Während der Mission nicht erlaubt, gell? Das ist streng. Aber hallo. Den brutzelt der aber. Das haut ihn von den Socken. Oh, halt, Rio. Oh, doch. Ein U-Boot. Du bist aber schreckhaft. So muss das aussehen. Genau so und nicht anders. Ja, der Depp ist da drüben schon. Bei einem Checkpoint. Na gut, brot mit durch, du. Tut den Sauhaufen. Du triffst schon was. Und das war nur meine Klinge. Mir brennt's im Magen. Dir auch? Alter, paar Granaten an den Sick. Bis er fliegt. Wirklich schockierend. Brauchst Energy? Lad mir auf. Ich glaub, der Killstoffer braucht grad Lebensenergie, oder? Und das war nur mal. Was ist das für Da hat der Baller mit dem Damischer. Ich messe hochgradige Biostrahlung. Bei der gepflegte Eier. Der fix. Kein Speichern erlaubt. Wo ist denn sie? Verlauf, wa? Und ich weise Ihnen den Weg in die Hölle. Ja, pass auf, da haben sie jetzt. Einen heimen Ballermann. Wär e Problem. Ja, die oide Kratzbürsten, wo is er? Verdammt, Rex. Ich versuche, die Welt zu verbessern. Kein Die Welt verbessern. Schwachen mehr. Keine Ich tu die Welt zerstören. und gottverdammte Demokraten mehr. Es gilt das Überleben der Stärksten. Ja, was hast denn do? Eine Battlecat. Was zur Hölle ist das? Ich bin das Schlachtpanzer-Drachen-Angriffs- Also, womit werde ich zum He-Man? Im wahrsten Sinne. Ihre Kiste steuert meinen Hirnschirm und das heißt, Sie sind mein Reiter. Hallo, Baby. Ich bin mit einer hydraulischen Terror-4000-Kanone und Traumapanzern aus Titan ausgestattet. Ja, Alter. Da werde ich zum Master of the Universe. Glaube, wir Und zwar freiwillig. Also bumm, kleine Reitstund für zwischendurch. Auf der Battlecat. Das ist für dich, Spider. Und Battlecat? Wo ist der? Nein. Ich Kann man so ballern. brechen. Jawohl. Ich habe sie erschossen. Und ich schieße Laserstrahlen aus meinen Augen. Ja, so schön. Mein Laser. Diese Tiefflieger. Reiten Sie mich gerne? Also, das ist, glaub ich, schon ein bissel gar überpowered, oder? Die armen Säcke. Das ist lustig und traurig. Ja, Mann, nur her damit. Ich bin froh. Das wird nie langweilig. Oh, die Gegner allein, kommt der Langweiler auf? Bestimmt nicht, oder? Beim Minigun-Tango. Da langweilt sich keiner. Das war der Drache. Ja, schleicht sich. Ja, wir sind, ja. Da ist auch ein Battlecat. Das ist schön. Gib dir Dummi. Einen schönen Tag. Also bumm, das war ein heißer Ritt. Was zum Teufel? Willkommen zu Hause, Killer. Sloan, ich töte nur noch einmal. Und zwar Sie. Und was dann? Ruhestand in der Vorstadt? Jeden Samstag den Rasen mähen und sonntags Football gucken? Das bist nicht du, Rex. Du mähst doch keinen Rasen. Du mähst Leben nieder. Sie sind irre. Ich bin ein Gott. Nicht nur Mensch, nicht nur Maschine, sondern eine Fusion von beidem. Ein neuer Zeus, der eine neue Menschheit beherrscht. Du hättest einer meiner Cyberpriester werden können, mit freiem Willen als meine rechte Hand. Aber ich schätze, ich muss euch Mark IV endgültig zum Ausschlachten schicken. Falsch geschätzt, Sloan. Total falsch. Alarm. Systeme kompromittiert. Sloan kann nicht getötet werden. Tut mir leid, Wrex. Eine Schande. Du bist weich geworden. Wie die Politiker in Washington. Wusstest du, dass die Frieden mit den Roten aushandeln wollen? Frieden, Wrex. Frieden. Warum kann ich nicht abdrücken? Du erbärmlicher Waschlappen. Du bist nichts als ein Haufen Drähte und Programme. Es war nichts mehr übrig von Wrex Power Cold, als man dich fand. Nur noch DNA ohne Seele. Nein! Ich gab dir meine Erinnerungen, meine Erfahrungen, meine Kindheit. Nein! Ich hab dich programmiert. Erschaffen. Ich bin dein Vater. Nein! Wrex, um dein Leben zu retten, wurdest du in eine Maschine verwandelt. Doch was wirklich zählt, blieb unverändert. Oh, Scheiße. Hey, mei bleeder Vadder. Aber du hast Herzblut. Du bist mehr als eine Sammlung von Drähten und Programmcodes. Ich glaube an dich, Wrex. Und du musst auch an dich glauben. Licht aus, Wrex. Nein! Spot an! Elizabeth! Wrex! Du hast Colonel Ja, Doktor Dowling, bitte weiter. Ich schätze, all die Macht ist ihm zu Kopf. Dann kann ich ja gleich wieder meinen Cyberhammer zogen. Wrex? Sie werden kommen und alles mitnehmen. Deine Forschung, die Waffen, das Drachenblut. Ist es das, was du willst? Eine Armee von Monstern? Es ist, was Sloan wollte. Ich bin nicht wie er. Ich habe alle Notfallsprengfallen in den Bunkern reaktiviert. Nur ein Knopfdruck und alles geht in Flammen auf. Du hast uns gerettet, Wrex. Oder vielleicht hast du dieses Mal mich gerettet. Nein, wir haben uns gegenseitig gerettet.